Wir tauchen bis zum Mitteldeck, da müssen wir über Wasser sein. Also los! Du hast das Arschloch gehört, bring rein! So kann ich Battlelog aufrufen? Mal gucken. Ah ok, Freunde-Mission-Soldatbereich, ah cool, geil geil. Wir haben auch Tauschstationen. Ah, ist das geil, ey. Wo klopft das? Könnte ein Morszeichen sein. Ich bin so ruhig, ne, weil es ist so spannend irgendwie. Ich will hoch, hier komm ich noch. Oh. Wo klettert ans Bild? Oh. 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 Aber darf es so zu Teufelschränke gehen? Sir, das klingt wie ein SOS. Vielleicht ist jemand eingeschlossen. Das wissen wir nicht, Sargent. Was ist denn aus der Suche nach Infos geworden? Und Überlebenden? Das ist... Nach verschiedenen Raumen. Man, zieht euch das an. Das ganze Deck steht unter Wasser. Du Scheiße. Ich glaube, das Wasser steigt. Finde einen Weg da durch. Wir müssen die Intel rausschaffen bevor das Schiff runtergeht. Das ist ein Schiff, das ist ein Schiff. Die will schießen, denkf? Ich habe das für den Rheinland zu verhören. Na, schnell! Hallo! Hier! Hier unten! Das Wasser steigt! Leg uns doch hoch! Das ist der einzige Weg raus hier! Keine Angst, wir holen euch da raus! Unsere Seite, Marie! Scheiße, ist zugeschweißt! Schiff, ist auf! Sie sind bereits tot. Gehen wir! Einen Scheiß tun wir. Wir lassen sie nicht zurück. Selbst mit dem Schweißgerät würde das ganze neun Minuten dauern. Wenn das Wasser weiter so steigt, sind sie bis dahin längst tot. Sie bleiben hier. Das ist dein Befehl. Du hast Garrison gehört. Mann, fick dich! Halte durch, Leute! Mein Arsch, nicht! Irgendwann. Scheiße, Irish, bleib cool. Es tut mir leid. Gehen wir los, los! So ein Wichser, das zahl ich ihm ein. Wen hol ich mich? Rekker! Wir müssen los. Sie haben uns hier eingesperrt. Bitte lasst uns hier und sterben. Wer hat euch eingesperrt? Sie haben uns eingesperrt und hier gelassen. Keine Ahnung warum. Sie haben die Rakete ins Schild geschossen und es dann geändert? Das ist doch sinnlos. Rekker, wir sollten weiter. Ich will hier nicht sterben! Nein, bitte! Sag meiner Mann! Sag meiner Mann! Ich kann doch so nicht sterben! Nicht in diesem Raum! Das ist echt heftig, Mann. Bringen wir es hinter uns. In wenigen Minuten geht sie unter. Und Bracker! Also los, runter von diesem Rosthaufen. Oder haben wir auch Zeit. Zurück zur Vercury. Ihre Stimme. Ich min dise. Zahann. Was? Ich muss mich aus? Komm her los. Oh! Oh! S問題! Fass auf, Breaker! Fass auf, Breaker! Okay, okay, versteht sich! Feuer! Kovic, du kommst am schnellsten raus! Aus dem Weg, ihr Schweine! Ja, hau ruhig ab, ihr Pisser! So. Noch mehr hier, oder was? Keine Ahnung! Wo denn? Da! Gleich gesehen! Schwuchtel! Boah, aber knapp. Äh, eher halten. Na mal, hier sind die Kräfte mit. Shotgun! Mist! Grief Schro qué! Halt mich denn das jetzt? Schau ich hier! What the fuck? Wie der Grafikbock da liegt. Oh, die sind ja Düsendest. Woa! Oh, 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 oh! Oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Nicht mit mir, Mann. Nicht mit mir. Wo lag der denn, Junge? Was hat er denn geschossen, ey? Warum steig ich denn mir an, wenn ich sterbe? Das ist doof. Hätte ich gern gesehen. Oh Gott. Junge, lauf! Warum hänge ich hier? Junge, Junge, Junge! Da gehangen, ey. So ein Dreck. Das ist scheiße. Kontakt! Kontakt! Dein Feinverfug! Achtung! Feinverfug! Achtung! Da sind bestimmt die scheiß Boote, die da schießen, ey. Da sind bestimmt die scheiß Boote, die da schießen, ey. Kein Fass zum Kaputtschießen? Schlecht. Scheiß Nisten! Junge, gut gin. Dann schreibe, gut. Everywhere! Hard Guys. so den hätten wir auch ja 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 oh wotter fuck Ja, komm schon. Scheiße. Los, die Valkyrie steckt in der Scheiße. Cooles Boot. Wow. Will ich auch fahren? Oh, ich muss fahren und schießen. Na, Schluss. Ja, los, wir sind noch nicht da. Ja, Schluss. Rollstrecker, Legault zur Halter, bevor es zu spät ist. Oh, der Wellengang ist echt heftig. Aber wie lange lädt denn der? Ist da hinter uns was? Egal, ich fahre einfach weiter. So spannend alles, ne? Oh, wie der flippt! Wie ins Wasser ist der gefallen, auch geil. Down, bitch! Oh, bitch!